Nach so langer Zeit kommst du mich jetzt besuchen, Bruder. Ich brauche deine Hilfe. Aber ich wünschte, ich könnte dir vertrauen. Dann wärst du dein Narr, für den ich dich immer hielt. Vor dem Universum gab es die Dunkelheit und sie hat überlebt. Eine dunkle Macht kommt näher. Niemand ist sicher. Heilige, können wir das nochmal machen? Die Welt versinkt im Chaos. Du stehst vor einem Feind, den nur wenige kennen. Den nur einer kennt. Du musst sehr verzweifelt sein, wenn du mich um Hilfe bittest. Das war für New York. Sie ist großartig. Thor. Deine Tapferkeit wird deinen Schmerz nicht lindern. Deine Familie, deine ganze Welt wird ausgelöscht. Ich finde einen Weg, uns zu retten. Noch jemand? Ist nicht der Weg, der Secondly in Holland? Ich bekomme einen Feind, ein Podium zu testen.